Aufarbeitung steht heute an im Deutschen Bundestag. Und Dringend zwar, notwendig. Ja, wirklich wahr. Und es geht nämlich um die Fehler der Regierung Merkel zu Beginn der Corona-Pandemie im Jahr 2020. Rechtfertigen muss sich vor allem der frühere Gesundheitsminister Jens Spahn von der CDU. Es geht um drohende Milliardenrisiken wegen der staatlichen Beschaffung von Schutzmaßnahmen. Diese waren damals knapp und oft kamen Lieferverträge ohne weitere Verhandlungen über feste Kaufpreise zustande. Und nach Bekanntwerden der horrenden Kosten verweigerte das Gesundheitsministerium später die Bezahlung und machte Qualitätsmängel dafür geltend. Wir schauen in den Deutschen Bundestag zu Dorothea Schopelius. Dorothea, das ist schon beachtlich. Also Milliarden Steuergelder, die da also in den Sand gesetzt worden sind. Und wir warten eigentlich immer noch auf Konsequenzen. Was hat denn Jens Spahn jetzt auch im Rahmen der Aufarbeitung noch zu befürchten? Eine konsequente, detaillierte Aufarbeitung, die dann vielleicht auch wirklich weitreichende Folgen hätte, die hat es bis zum heutigen Tag im Deutschen Bundestag nicht gegeben. Verschiedene Vorschläge hat es gegeben. Der Bundeskanzler hat einen Bürgerrat vorgeschlagen und schließt sich damit einer Idee seines eigenen Fraktionsvorsitzenden an. Christian Lindner wünscht sich eine parlamentarische Aufarbeitung und AfD, Bündnis Sarah Wagenknecht, die Linke und auch die CDU haben eine Enquete-Kommission vorgeschlagen. Alles gute Vorschläge. Aufarbeitung hat es aber trotzdem nicht gegeben und wir blicken einmal in das Jahr 2020 zurück. Hier wurden in großer Eile viele Masken bestellt, keine Verhandlungen geführt, Festpreise festgelegt. Resultat, die Regierung hat wegen zu später Lieferungen und Qualitätsverluste nicht gezahlt und ist prompt verklagt worden von Lieferanten und Händlern. Haben jetzt die Lieferanten und Händler Recht bekommen und die Kosten, die hier auf den Bund zukommen, die belaufen sich auf 2,3 Milliarden Euro. Und in 4 Wochen klagt auch schon der nächste Händler. Auch er möchte Geld. 85 Millionen Euro möchte er vom Bund. Und damit nicht genug. Der Druck rund um den damaligen Gesundheitsminister Jens Spahn, der steigt ganz enorm. Der hatte im Eifer des Gefechts nämlich nicht die gebrauchten 270 Millionen Masken bestellt, sondern über 5 Milliarden und dafür auch den stolzen Preis von 5,9 Milliarden Euro gezahlt. Über die Hälfte dieser Masken ist bis zur Hälfte dieses Jahres zerstört worden, weil sie gar nicht gebraucht wurden. Die ineffiziente und unwirtschaftliche Umgang mit den Masken reiht sich ein in viele voreilig geschlossene Entscheidungen in der Corona-Pandemie, die im Deutschen Bundestag aufgearbeitet werden müssen. Und mal sehen, ob da heute dann auch wirklich ein paar offene Fragen beantwortet werden. Dorothea, danke.